Moin, Ladies and Gentlemen. Ich darf euch heute wieder recht herzlich zu einem kleinen Video begrüßen und wir werfen heute einen Blick auf die VFC Glock 45 GBB. So, Glock-Modelle von VFC sind bei mir ein bisschen irgendwo vorbeigelaufen, denn ich habe euch damals letztendlich nur ein Video gemacht und ein Review zu der Generation 1. Das war eine Glock 17 Gen 4 müsste es gewesen sein oder sowas. Weiß ich nicht mehr. Auf jeden Fall die erste Generation, mittlerweile glaube ich 3 Jahre her. So, und die hatten aber wirklich definitiv Probleme, bedeutet Beschichtung war nicht sonderlich gut, schnell abgenutzt das Ganze. Dann hat man auch teilweise gelesen, dass der Verschluss gerissen, gebrochen ist, hatte Ausgasen, Klemmer, also die hatte ein paar Probleme. So, und dann kam die 19X auf den Markt, die hatte dann letztendlich der Bruce übernommen. Und da muss ich sagen, die war schon besser, hatte ich aber selbst nicht. Und warum ich das Modell leider ignoriert habe, verstehe ich heutzutage nicht mehr ganz. Denn letztendlich die Glock 45 basiert auf der 19X oder ist technisch relativ identisch und das Ding läuft wie Hölle. Also es macht mega viel Spaß und dementsprechend müssen wir definitiv ein Review hinterherreichen. Einmal zur Glock 45, auch wenn dieses Modell bereits seit August oder September 2020 bereits im Handel verfügbar ist. Wie gesagt, sollte man nicht ignorieren, denn hier wirklich eine sehr gute und toll funktionierende GBB. Also schauen wir uns das kleine Schnuckelteil einmal im Detail an und ich wünsche euch für immer viel Spaß! Beginnen wir auch dieses Video zunächst einmal wieder mit dem Lieferumfang. Ihr seht hier drüben, Karton ist letztendlich genauso wie bei allen anderen Glock-Modellen oder allgemein bei allen VFC-Backups. Stinknormale Kartons, habt ihr die Knifte drin, einmal eingepackt in so einer transparenten Folie das Ganze. Dann ein Magazin ist dabei, natürlich ein GBB-Magazin und eine überschaubare Gebrauchsanweisung, sage ich mal. Bedeutet hier alles Nötige drin erklärt, wie das Hop-Up einstellt, wie der repetiert, wie das Magazin beladet und fertig. Explosionszeichnung und sowas oder Teileliste ist natürlich nicht enthalten. So, dann wie bei der 19X auch, habt ihr natürlich einen 3 mm Inbus mit dabei. Bedeutet auch bei der 45er könnt ihr das Hop-Up direkt von außen über die Federstange vorne einmal einstellen. Und eins sei es euch gesagt, das Hop-Up funktioniert auch bei diesem Modell wirklich tadellos für eine GBB. Also richtig geil. So, und das war es letztendlich mit dem Lieferumfang. Dann können wir gleich weitermachen, einmal mit den technischen Daten. Beginnen wir hier zunächst mal beim Hersteller. Das ist selbstverständlich wieder VFC. Nein, es ist leider noch nicht GHK, noch nicht. Also hier Hersteller VFC in Taiwan. Original Glock-Lizenz, also Original Markings drauf natürlich bei dem Modell wieder. Dementsprechend Importeur in Deutschland natürlich aufgrund der Lizenz wieder einmal Ubarex. Die Markings selbst sind wirklich sehr schön gelungen, muss ich sagen. Die sind auch nicht einfach nur irgendwie billig aufgelasert im Aluminium, sondern die sind direkt ins Material eingeprägt. Und wirklich hier das kleinste Mini-Logo findet ihr auf der Waffe vor. Und das wirklich von den Markings her oder ja von den Markierungen wirklich richtig schön sauber einmal eingeprägt. Zeige ich euch später nochmal einmal in der Nahaufnahme selbstverständlich. Gut, dann die 45er, wie gesagt, seit Mitte 2020 ungefähr verfügbar, ist ja letztendlich auch eine 19X so in der Art und kostet dementsprechend ebenfalls um die 180 €. Und das ist auch egal, wo ihr schaut. Es kann schon mal sein, dass ihr irgendwo einen Shop findet, wo das Ding irgendwo im Angebot ist, aber im Regelfall, ich habe zum Beispiel beim Pascal geschaut, beim THP Airsoft Store, da ist sie aktuell verfügbar, 179 €. Wie also überall anders auch. So, dann zu den Daten. Die 45er hat eine Länge von 175 mm, eine Höhe vom Magazinboden bis zur Kimme hoch von 135 mm und Platz für die Griffel zwischen Abzugsbügel und Magazinboden von gerade mal 65 mm. Also hier ein relativ kompaktes Modell natürlich und dementsprechend vielleicht nicht für Leute geeignet, die riesengroße Hände haben. Also so Bratpfannen oder so, das könnt ihr vergessen, da ist die Pistole ein kleines bisschen zu klein für euch. Wenn ihr mal einen Vergleich haben wollt, zum Beispiel so diese ganzen High-Cuppers oder sowas 1911er, da habt ihr nochmal einen Zentimeter mehr Weg für eure Finger. Also hier 65 mm, dementsprechend ein kleines bisschen kompakt dieses Modell. Gut, dann haben wir einen Innenlauf, Standard GBB von der Aufnahme, Aluminiumlauf, hart beschichtet, Länge sind 85 mm mit einem Innendurchmesser von 6,08 mm. Dann haben wir noch eine 21 mm Pick Rail, gut hier vorne so eine kleine Knubbelschiene einmal mit einer Arretierungsposition. Länge sind 40 mm und lang gerade so zum Beispiel für ein X300. Also wenn ihr irgendwie ein Dummy-Light dran basteln wollt oder Österreicher Schweizer X300, wie gesagt, passt hier vorne problemlos einmal ran. Sieht nur aufgrund der Größe ein bisschen,
Ja, sieht ein bisschen gewöhnungsbedürftig aus. Ist ein bisschen großes X300. Gut, was haben wir noch? Gewicht 45er, wiegt mit Magazin, aber ohne Mumpeln 626 Gramm. Und dieses Modell verfügt nicht über ein Gewinde. Also ihr könnt jetzt hier keinen Schalldämpfer, keinen Tracer einmal drauf montieren. Und natürlich auch RMR könnt ihr leider vergessen. Gut, dann haben wir letztendlich noch die Energie. Die wird überall mit Max 1 Joule angegeben. Also genaue Werte gibt keiner an. Daher wir hier gerade mal einen 85 mm Lauf drin haben, könnt ihr selbst, wenn ihr viel Druck ins Magazin reinladet oder ein starkes Gas verwendet, dürft ihr nicht erwarten, dass ihr hier über 1 Joule kommt. Wie gesagt, 85 mm, die Limitierung vom Lauf her, dementsprechend so um die 0,9 Joule, auch wenn es ein bisschen wärmer ist. Ist dementsprechend fürs Spielen perfekt. Wenn ihr da jetzt natürlich CO2 verwendet, wenn es ein bisschen kühler draußen ist, wie viel Energie ihr dann rausbekommt, kann ich euch leider nicht sagen, denn ich habe kein CO2-Magazin dafür da. Gut, ich habe auf jeden Fall das Teil wieder nachgekront mit dem ProTech-Gas und selbstverständlich auch den Cooldown und Kältetest gemacht. Feeding-Probleme bei den letzten Schüssen. Feedet nur jeder Zweite.
Gut Leute, Chrono, Schusstest haken wir ab. Schusstest war in der Halle, war vollkommen in Ordnung. Das Schöne ist auch, wir schauen uns das natürlich später im Detail an. Ihr könnt out of the box, wenn ihr Bock habt, problemlos 0,3 Gramm reinballern. Also 0,3 Gramm, Hop-Up einstellen, zack, werden gehoppt, keine Probleme. Also vom Hop-Up out of the box schon sehr, sehr gut, muss man sagen. Wird heute vermutlich auch einen Pluspunkt geben. Dann wie gesagt auch 50 Meter 0,3, kein Problem. Also Hop-Up funktioniert wirklich tadellos, schauen wir uns aber natürlich noch im Detail an. Gut, allgemeine Informationen. Ihr packt das Teil aus dem Karton und dann denkt ihr euch zunächst mal, wenn ihr es anfingert, ja, sie ist sehr, sehr schön. Also gerade von der Haptik her, das Griffstück ist natürlich komplett Polyamid-Kunststoff, also Glasfaser verstärkt, wie das Original natürlich auch richtig schön aufgeraut, also so texturiert von der Oberfläche her. Und sie fühlt sich einfach ultra wertig an. Auch wenn das Ding mal schüttelt. Klar, das Magazin hat minimal ein bisschen Luft drin, aber ihr merkt kein großes Klappern oder sowas von dem Ding. Ihr habt nicht irgendwie der Auto, der da die ganze Zeit dagegen schlägt, gegen den Verschluss oder sowas. Können wir dann gleich mal vergleichen. Nein, das ist hier nicht. Sie wirkt also sehr, sehr wertig von der Verarbeitung her. Schauen wir uns natürlich später alles nochmal in der Nahaufnahme an, denn ich weiß, jetzt hier, wenn wir die Kamera so weit weg haben, kann man relativ wenig Details einmal erkennen. Aber wie gesagt, wir schauen es uns von der Verarbeitung natürlich später nochmal in der Nahaufnahme an. So, auch der Verschluss oben. Zunächst mal, was mir sehr gut gefällt, warum ich mir das Ding auch schicken habe lassen. Ich war von der 19X ein bisschen abgeneigt, denn ich fand dieses FDE oder dieses TAN, das fand ich irgendwie bei einer Glock nicht passend. Also eine Glock muss schwarz sein. Und ja, ich weiß, es hört sich echt mega kacke an, aber die Farbe ist einfach geil. Ja, es ist schwarz, ja, aber wenn man es ein bisschen ins Licht dreht und ich weiß nicht, ob ich das irgendwie in der Kamera einfangen kann, der Verschluss, der hat so einen ganz, ganz leichten metallischen Schimmer von der Eloxalschicht drauf. Und wie gesagt, je nachdem, wie man es ein bisschen ins Licht hält, ich weiß nicht, ob ich das irgendwie einfangen kann. Sieht auf jeden Fall mega, mega sexy aus, das Ganze. Und dann natürlich unser Polyamid-Griffstück unten. Wie gesagt, Glasfaser verstärkt das Ganze. Das ist dann eher ein bisschen ins Anthrazit gehende. Also hier relativ tiefes Schwarz und hier ein kleines bisschen ins Anthrazit gehend. Sieht, wie gesagt, ich finde sie deutlich schöner wie einmal diese 19X in diesem FDE oder in diesem Tanton. So, jetzt kommen wir aber zum allerwichtigsten Punkt. Wie gesagt, ihr packt das Ding aus, fühlt sich geil an und natürlich ist dieses Modell oder die 45er auch komplett beidseitig nutzbar. Bedeutet, ihr habt einmal den Verschlussfang, natürlich noch problemlos mit Funktion auf beiden Seiten. Einmal links, einmal rechts. Funktioniert tadellos und ihr könnt auch problemlos, wenn ihr jetzt Linksschütze seid, könnt ihr auch problemlos den Magazinhalter auf der anderen Seite montieren. Und wie ihr das macht, das schauen wir uns jetzt direkt einmal in der Nahaufnahme einmal an. So, einmal Magazinhalter umdrehen. Ihr seht, der ist jetzt hier vom Schützen aus auf der rechten Seite montiert. Ihr könnt das Ganze aber auch ganz einfach einmal wenden, wenn ihr Linksschütze seid. Und zwar, wenn ihr jetzt mal den Verschluss runternehmt, Magazin raus, Verschluss runter und dann schaut ihr mal von oben hier rein. Da kann man ein bisschen schlecht erkennen wahrscheinlich, dementsprechend versuche ich hier ein bisschen Licht reinzubekommen. Vielleicht kann man sehen, da seht ihr im unteren Bereich einmal den Magazinhalter und darunter ist so eine kleine Federstange sozusagen. Oder so eine kleine Stahlstange einfach. So, und auch wenn ihr jetzt den Magazinhalter von oben euch mal anschaut, da seht ihr so ein kleines Langloch, wo auf der hinteren Seite einmal offen ist. Und genau an dieser Position kann eben diese Federstange unten einmal aushaken. Bedeutet, ihr nehmt am besten einen Schlitzschraubendreher her und eine Spitzzange, also irgendwie sowas hier. So, und dann haltet ihr den Magazinhalter quasi jetzt hier mal auf dieser Seite einmal fest. Also ihr drückt den quasi einmal nach innen rein. Und dann könnt ihr hier von oben mit einem Schlitzschraubendreher einfach diese Stange einmal auf die Seite rüber pressen quasi, damit diese einmal aushakt. Dann sieht das Ganze quasi einmal so aus jetzt. Wie gesagt, ich hoffe, man kann es einigermaßen sehen. So, und dann könnt ihr die Stange mit einer Spitzzange einfach einmal rausziehen. So, ich muss selber schauen, dass ich einmal hinkomme. So, das ist dann einmal diese innenliegende Stange. So, jetzt ist der Magazinhalter lose. Bedeutet, wir können den jetzt einfach einmal rausziehen. Und wenn ihr euch den jetzt hier anschaut, da seht ihr eben hier, wie gerade schon beschrieben, dieses Langloch, wo im hinteren Bereich einmal offen ist. Also hier rastet diese Stange ein und arretiert sozusagen. Und diese Position habt ihr auf beiden Seiten quasi. Bedeutet jetzt letztendlich, drehen wir das Ganze einfach einmal um, schieben also einmal so rum rein. So, also einfach einmal so rum jetzt reinschieben und dann drücken wir wieder auf diese Stelle hier drauf. Also hier drauf drücken und jetzt müssen wir diese Stange einfach wieder innen drin installieren. Bedeutet, wir bräuchten jetzt am besten, oder ich bräuchte jetzt 3 Hände. Wir nehmen einfach mal wieder die Stange her, halten diese mit der Spitzzange ein bisschen fest und stecken die uns im inneren Bereich wieder in das kleine Löchchen rein.
So, das passt soweit. Dann drücken wir uns die mit dem Schlitzschraubendreher komplett einmal vollständig bis Anschlag runter. So, und jetzt müssen wir es ja letztendlich nur noch einmal arretieren wieder. Bedeutet, wenn wir jetzt mal reinleuchten, seht ihr, die ist noch nicht eingehakt. Die steht also noch hinter dem Magazinhalter. Und jetzt drücken wir letztendlich die Stange genau auf die gegenüberliegende Seite, also zu euch jetzt quasi einmal her. Einfach einmal rüber drücken, dann macht es Klick und dann hakt sie quasi hier innen drin wieder ein. Licht, wo Licht? Wie gesagt, ich hoffe, ihr könnt es ein bisschen erkennen. So, und letztendlich ist jetzt der Magazinhalter eben auf der anderen Seite einmal montiert. Okay, also auch ein Magazinhalter, wie gesagt, problemlos einmal umdrehbar. Dementsprechend, wenn ihr Linkschütze seid, einfach umdrehen, ist eine Sache von einer Minute. Dementsprechend 45er natürlich komplett beidseitig nutzbar. So, jetzt denkt ihr euch, warum liegen denn hier oder warum stehen hier noch so zwei andere Backups rum? Da möchte ich euch versuchen, ein kleines Detail irgendwie zu zeigen. Ich weiß aber nicht genau, wie ich es rüberbringen kann. Warum feiere ich diese 45 aktuell so hart? Vergleichen wir es mal ganz kurz. Wir haben hier zum Beispiel eine GeForce 17, das ist auch so ein Glock-Verschnitt, so ein relativ modernes Teil, kostet so um die 140 Euro. So, Magazin sind alle drei komplett randvoll. Beziehungsweise nein, das nicht, aber das schauen wir uns gleich mal an. Lasst uns mal die Systeme kurz vergleichen. Zunächst mal Verschluss. Achtet ein bisschen auf den Klang und achtet auch mal aufs System. Ja, also eine gut laufende Backup, muss man sagen, klappert aber doch schon recht stark. Und da möchte ich darauf hinaus auch ein bisschen aufs Klangbild und allgemein auf das ganze System. Denn hier ist im Vergleich zu diesen beiden, jetzt KP13 umgebaut, wie gesagt, das ist meine, kostet um die 400 Euro. Die beiden Systeme, ja, sie funktionieren auch. Aber ihr habt auch bei der hier, wie gesagt, da ist alles CNC gefräst, aber trotzdem hört euch das mal an. Hört sich irgendwie ein bisschen klapprig an, ne? Und das ist bei der GeForce genauso. So, und jetzt vergleichen wir das Ganze mal mit der Glock 45. Die hört sich einfach nicht so, wie gesagt, ich weiß nicht, wie ich es euch erklären soll, aber die hört sich nicht so schepprig an irgendwie. So wie gesagt, hier bei der WE, da klappert der Auto da vorne einen Millimeter rum. Selbst hier der CNC-Gefräß, der hat auch noch ein kleines bisschen Spiel. Obwohl Cerakote beschichtet ist, auch hier ein bisschen Luft, klappert ein kleines bisschen. Hier einfach vielleicht die Toleranz ein bisschen höher. Und hier bei der 45er, ja, der Auto hat auch einen Tick, wirklich einen ganz, ganz kleinen Tick, ein bisschen Spiel. Aber der klappert euch da vorne nicht herum. Und dementsprechend hört sich das ganze System einfach ein bisschen schöner an. So, und was heute definitiv auch ein Pluspunkt geben wird, die Glock 45 und entsprechend vermutlich auch die 19X ist ein unheimlich direktes und spritziges System. Bedeutet, der Abzug ist sehr, sehr vom Abzugsgewicht unheimlich knackig, kurz und überhaupt nicht schwammig, also unheimlich direkt vom Abzug. Und auch der gesamte Verschluss oder das gesamte System arbeitet brutal schnell. Das Ding, das kickt sauber, arbeitet ruckzuck, auch wenn da mal ein bisschen weniger Gas noch drin habt im Magazin. Sie wird nicht irgendwie ping, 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 wird also langsamer. Nein, die kickt euch bis fast zum letzten Schuss und macht batsch leer. Also hier vom System her sehr, sehr gut und ich versuche es euch mal ein kleines bisschen zu demonstrieren. Ich halte jetzt einfach mal den Verschlussfang ein bisschen fest. Also Abzug, wir ziehen ein kleines bisschen, merken definitiv super unseren Druckpunkt und dann vom Abzugsgewicht, wie gesagt, nicht irgendwie schwammig, dass ihr jetzt hier irgendwie, wie soll ich sagen, nochmal den Abzug irgendwie so einen Widerstand merkt, dass der nachgibt oder sowas. Nein, richtig schöner Punkt, schöner Druckpunkt. Ihr zieht, batsch. Und auch vom Reset her vielleicht 3 mm, 4 mm. Und wie gesagt, das Ding, das läuft. Das Ding, das läuft richtig, richtig geil. Und ihr habt es auch gar gesehen, auch wenn er mal ein bisschen schneller schießt oder sowas, kein Ausgasen, keine Gaswolken, nix. Das Ding läuft einfach tadellos. Und was man auch sagen muss, das zeige ich euch später auch nochmal in einer Aufnahme. Jetzt hier, wie gesagt, ich habe durch das Ding bestimmt jetzt mittlerweile in der kurzen Zeit 500, 600 Schuss durchgeballert.
Bis jetzt hier oben am Patronenlager absolut null Abrieb. Also hier von der Eloxalschicht keine Kratzspuren, keine Schleifer oder ähnliches vorzufinden. So, und jetzt fragt ihr euch bestimmt, ja, aber wie sieht es denn mit dem ganzen Verschluss aus? Auch hier habt ihr eine deutlich bessere Beschichtung drauf, wie noch bei der ersten Generation. Also ihr müsst euch jetzt keine Sorgen machen, dass wenn ihr das Ding mal ins Hartschalenholz da reinschiebt, 3-4 Mal, dass dann sofort die Beschichtung runtergeht. Hier also von VOFC schon mal auch von der Beschichtung wesentlich besser, wie noch bei den alten Modellen, die es vor, wie gesagt, 3 Jahre ungefähr gab. Also hier, wie gesagt, ich feiere es ein kleines bisschen, sie läuft einfach unheimlich gut und macht mega, mega viel Spaß. Ah, da meint man fast, man hat CO2 drin, ne? Nein, hat man nicht, ist ganz normal Gas. Also macht mega Fun das Ding. Gut, wie gesagt, den Rest sprechen wir einmal bei der Verarbeitung dann nochmal in der Nahaufnahme an, kann man ein bisschen besser erklären. Dementsprechend sprechen wir jetzt erstmal noch ganz kurz über das Thema Magazin. Also sprechen wir über das Thema Magazin und Kompatibilität. Ihr seht, ich habe noch 2 Magazine da flanken von den anderen 2 Kniften, also WE und KJW. Alle Magazine funktionieren hervorragend. Einen kleinen Punkt gibt es zu beachten, sprechen wir aber gleich durch. So, zunächst mal Standardmagazin, was dabei ist ebenfalls sehr gut und ist auch problemlos dicht. Ja, es ist neu, aber selbst, ich habe es auch mal probiert zu überfüllen, bedeutet wirklich mal die Gasflasche mal 15, 16 Sekunden drauf gehalten, immer noch dicht und sogar wenn ich es auf die Heizung gelegt habe, Heizung auf 5 erstellt, halbe Stunde später immer noch komplett dicht. Also auch wenn der Gasdruck im inneren Bereich steigt, hält die Dichtung, die Bodendichtung immer noch problemlos dicht. Also hier bis jetzt keine Probleme. Gut, dann Magazin lässt sich ganz normal von vorne befüllen, da muss man vielleicht ein bisschen aufpassen mit dem Speedloader. Und zwar seht ihr, dass der Kugelkanal, ich weiß nicht, ob man es erkennen kann, normalerweise ist der ja relativ schlank bis hier unten und habt ihr hier unten eine Öffnung für den Speedloader. Bei den Magazinen ist aber der Schacht relativ breit bereits ab diesem Bereich hier. Und wenn man dann den Speedloader zu hoch ansetzt, dann rollen ab und zu die Kugeln hier einfach wieder raus. Also hier ein bisschen aufpassen, dass halt ein bisschen weiter nach unten halt das Magazin zum Befüllen, dass die Kugeln einfach sauber reingehen und nicht irgendwie da runterrollen. So, lässt sich also wie gesagt ganz bequem mit dem Speedloader einmal befüllen, das ganze Magazin. Sie werden angegeben überall mit 22 Schuss, ihr bekommt aber 23 Schuss ohne Probleme rein. Also genau 23 Mumpeln und dann habt ihr immer noch hier oben am Follower oder an der obersten Kugel immer noch genügend Federrate. Bedeutet auch, wenn die Nozzle vorne stehen sollte oder so, macht ihr diese nicht kaputt, wenn ihr das Magazin einlegt. Denn wie gesagt, ihr habt da immer noch ungefähr 4 mm Luft und könnt den ganzen Kugelstrang immer noch 4 mm runterdrücken. Also 23 Mumpeln, vollkommen in Ordnung. So, auch natürlich hier dieses Magazin, natürlich auch wieder mit Original Markings, bedeutet hier hinten schön drauf einmal Glock Austria und ebenfalls das fette Glock Logo einmal hier unten auf dem Magazinboden. So, da habe ich euch gesagt, damals bei der Gen 1, es war vielleicht ein bisschen Fail, aber ja, mich stört es ein kleines bisschen, man muss hier zum Befüllen die Bodenplatte nach vorne schieben. Bedeutet, man müsste hier einmal reinfummeln mit dem Fingernagel, das Stückchen nach unten ziehen, dann Bodenplatte vorschieben, so, dann hat man das Ding in der Hand. Finde ich erstmal nicht so schön, denn erstens mal kommt man mit Handschuhen relativ bescheiden an diesen kleinen Schieber dahin, finde ich. Es geht aber auch ein kleines bisschen einfacher. Ich habe es euch damals gesagt, wer auf das Glock-Logo verzichten kann oder wem das wurscht ist, der bohrt sich da einfach ein Loch rein und fertig. Es geht aber auch einfacher, was ich damals nicht bedacht habe. Wir nehmen einfach die Gasflasche, drücken mit dem Stutzen, einfach hier einmal ein kleines bisschen rein und schieben dann einfach das Ding nach vorne in die Bodenplatte. Und dann geht es auch ohne hier einfach den Schieber zu bewegen. Einfach wie gesagt, da vorne Gasflasche in das Loch kurz ein bisschen rein, zack, vorschieben und gut ist. Und dann könnt ihr das Ganze mal einmal betanken, das Ganze, zack, wieder hinterschieben, fertig, befüllt und gut ist. Also wie gesagt, hier kein Problem, das Ding zu befüllen. Wie gesagt, drückt den Mist einfach mit der Gasflasche rein und zieht es ein Stück vor. So, dann kleine Besonderheit bei den Magazinen Starkarms, Starkarms VOFC, haben einen Rotor oben, der abgerundet ist. Bedeutet, wenn du das mal vergleichst zu WE zum Beispiel oder auch KJW, haben Gas-Rotor, die oben flach sind. Bedeutet auch die Nozzle im inneren Bereich bei VOFC Starkarms, es hat einen Radius, also ist abgerundet bei der Auflagefläche. Bei KJW und WE ist die Nozzle unten flach. Es macht aber keinen riesengroßen Unterschied. Dementsprechend funktionieren auch diese WE-Magazine und auch die KJW-Magazine funktionieren in der VOFC hervorragend. So, vom Sitz her, das Originalmagazin hat ein kleines bisschen Luft. Muss es aber natürlich auch, hier wie gesagt ungefähr 1 mm und dementsprechend auch hier hört man
hört man ein kleines bisschen das Magazin klappern. Aber das haben alle. Also wie gesagt, da gibt es keine, die irgendwie besser ist hier. Muss natürlich auch ein bisschen Luft haben, denn das Ding muss ja auch irgendwie wieder rauskommen. So, Originalmagazin, Abdichtung zum Rotor. Hervorragend. Da spritzt nichts, da sabbert nichts. Abdichtung wirklich richtig geil. Und das zeige ich euch später auch noch bei den Internals. Wie gesagt, der Rotor ist halbrund und auch hat die Nozzle nochmal zusätzlich zwei so kleine Stege links und rechts, die quasi hier seitlich am Rotor entlang laufen. Finde ich technisch schon sehr gut umgesetzt. Es läuft auch hervorragend. Also hier gar keine Probleme. Dann auch das Magazin von WE. Wie gesagt, das ist von der GeForce. Das sieht halt von der Bodenplatte ziemlich bescheiden aus, muss man sagen. Und hier eben mit einem flachen Rotor. Aber auch dieses Magazin funktioniert hervorragend. Spritzt bloß ein kleines bisschen, wenn man es überfüllt. Wie gesagt, das ist komplett randvoll, das Magazin. Aber es funktioniert. Also auch wenn der Rotor oben flach ist oder wenn ihr solche Magazine von WE schon zu Hause habt, ja, verwendet sie, funktioniert letztendlich. So, und dann eben mein Magazin von meiner KJW. Hier muss man nur ein bisschen aufpassen. Da ist ein Lelex Rotor oben drin. Also der ist ebenfalls quasi mit einem Radius, ist ebenfalls halbrund. Aber das dichtet zum Beispiel jetzt nicht ganz so gut ab wie das WE oder das Originalmagazin. Bedeutet, wenn ich das mal reinschiebe, ja, es sitzt, ist ebenfalls sehr gut drin, löst sich problemlos. Aber die Abdichtung hier nicht ganz so perfekt. Ich weiß nicht, ob man es im Video einigermaßen sehen konnte. Also hier kommt ab und zu so ein bisschen so Spritze. Und ihr habt es vielleicht auch gemerkt, das System arbeitet mit dem KJW-Magazin nicht ganz so schön wie mit den anderen beiden. Ja, wenn ihr welche habt, wie gesagt, es funktioniert, aber ihr müsst ein bisschen in Kauf nehmen, dass die Gaseffizienz schlechter wird und die Waffe auch eher in den Cooldown reinfällt. Da, wie gesagt, die Abdichtung hier nicht ganz perfekt mit den KJW-Magazinen und sogar in Kombination von dem Lelex Rotor. Bedeutet, wenn ihr da den Original-Rotor drauf habt, der flach ist, wird es wahrscheinlich sogar noch ein bisschen schlechter werden. Okay, das soll es eigentlich soweit schon mal gewesen sein. Jetzt können wir uns dann natürlich noch über die Kosten und über die Effizienz sprechen. Die Effizienz, würde ich jetzt sagen, ist in Ordnung. Dafür, dass das Ding so stark kickt und so schnell läuft, bekommen wir mit dem Originalmagazin maximal bei 20 Grad Raumtemperatur maximal um die 60 Schuss raus. 58, 62, hin oder her. Also hier circa, wenn der ein bisschen behutsam triggert und nicht ein bisschen schneller feuert, circa 3 komplette Ladungen an BBs bekommt er mit einer Gasladung raus. Wie gesagt, ist immer abhängig, wie schnell feuert ihr, wie viel Schuss ballert ihr, wie schnell raus. Wenn ihr aber ein bisschen auf den Verbrauch achtet, wie gesagt, maximal 3 Füllungen möglich. Ist von der Gaseffizienz, wie gesagt, dafür, dass das Ding so geil läuft, eigentlich tipptopp. Da kann man gar nicht maulen. Ja, Kosten, natürlich, Kosten können wir jetzt wieder anfangen. Ja, natürlich, GBB-Magazine sind schweineteuer und auch gerade VFC vielleicht auch oder GHK auch. Kosten natürlich ein Ersatzmagazin wieder stolze 50 Euro. Das ist natürlich im Vergleich zu KJW und auch WE ja schon ein bisschen hochpreisiger, muss man sagen. Gut, wir haben die Glock Markings drauf, Lizenz hin und her, aber 50 Euro für so ein bisschen Zink, ach, das ist schon einfach teuer, muss man sagen. Gut, aber lässt sich nicht ändern, sind letztendlich viele GBB-Magazine sind teuer, dementsprechend man kann sich darüber aufregen, oder man kann es einfach auch sein lassen und einfach die Scheine auf den Tisch legen. Gut Leute, das soll es auch schon gewesen sein mit dem Thema Magazin. Geht es weiter mit der Verarbeitungsqualität und der Passgenauigkeit. Also Leute, einmal Nahaufnahme noch, Verarbeitungsqualität und Passgenauigkeit. Fangen wir zunächst mal ganz kurz bei den Markings an. Das habe ich euch ja bei den allgemeinen Informationen nicht ganz so gut zeigen können. So, jetzt könnt ihr mal das Modell hier einmal betrachten von der Seite. Richtig schön einmal sauber eingeprägt alles. Hier im Verschluss einmal zum Beispiel Seriennummer, Patronenlager, Seriennummer drauf. Dann auch, wenn wir sie mal nach oben kippen, ich weiß nicht, ob man es erkennen kann, hier auf dem Patronenlager oben drauf. Richtig schön, ganz, ganz klein. Alles richtig schön sauber einmal eingeprägt. So, wenn wir es jetzt auf der anderen Seite betrachten, dann hier auch wunderschön einmal Glock 45 drauf. Also hier alles Logo richtig schön einmal in den Verschluss eingeprägt. F im Fünfeck finden wir dann im unteren Bereich wieder vor. Einmal hier vorne. Also absolut nicht störend. Es gibt einen Punkt von den Markings, wo ich sage, naja, da hätten wir vielleicht ein bisschen kleiner machen können. Und zwar, das ist vom Schützen aus auf der rechten Seite hier unten, Official License Product. Ist ein bisschen arg groß. Also das hätten wir ein bisschen kleiner machen können oder vielleicht an einer anderen Stelle. Das ist ein bisschen, ja, das, wie soll ich sagen, das verschandelt ein kleines bisschen das doch sehr, sehr schöne Griffstück, muss ich sagen.
Gut, dann Verarbeitung. Verschluss natürlich komplett aus Aluminium, sehr gute Eloxalschicht, also auch nach ungefähr 800 Schuss am Patronenlager oben so gut wie kein Abrieb sichtbar oder so. Man sieht zwar ganz feine, ja, so eine ganz feine Riefe hier an den Ecken dran, aber deutlich besser wie noch bei der ersten Generation. Da, wenn ihr euch mal zurückerinnert, da habt ihr nach 200-300 Schuss war das ganze Patronenlager da oben komplett abgenudelt. Dann auch der Verschluss vom Hartschalenholster ging die Beschichtung sehr schnell runter. Also hier hat VFC doch deutlich nachgelegt und die Beschichtung deutlich robuster oder widerstandsfähiger einmal gemacht. Also hier hervorragend. Und wie gesagt, auch der Farbton ist sehr gut gelungen. Die Eloxalschicht wirkt, je nachdem wie das Licht drauf fällt, so ein bisschen, hat so einen ganz leichten metallischen Glanz einmal. Also ich finde es, ja, es ist schwarz, aber es sieht geil aus. Also auch bei schwarz gibt es Unterschiede. Gut, dann Verarbeitung, Passgenauigkeit. Der Verschluss hat auf dem Griffstück bis in den Führungen ein kleines bisschen, vielleicht zu viel Spiel. Man kann es aber absolut nicht kritisieren. Bedeutet hier, wenn man mal den Verschluss ein bisschen anhebt, da hätten sie vielleicht nochmal 0,1 ein bisschen enger machen können. Sie wäre natürlich trotzdem noch sauber gelaufen, aber hier minimal ein bisschen zu viel Spiel. Aber daher es die anderen Modelle auch haben, kann man es definitiv nicht kritisieren. Ganz im Gegenteil, der gesamte Verschluss läuft hervorragend oben auf den Führungen oder auf dem Griffstück. Läuft wirklich tipptopp. Es gibt nur einen kleinen Punkt, den werde ich euch später nochmal bei den Internals jetzt dann erklären. Es gibt einen Punkt, normalerweise, wenn man den Verschluss zurückzieht, muss man ja quasi mit dem Housing von der Nozzle über den Hammer drüber fahren. Da gibt es bei jeder GBB, habt ihr da so ein bisschen so einen Punkt oder so einen Widerstand drin. Das ist ganz normal. Bei der 45er Glock ist allerdings der Ansteuerungshebel bzw. die Abzugstange hier hinten im Sear für den Reset oder für die Rückstellung vom Abzug ist ein bisschen zu straff und dadurch ergibt sich hier, genau bei dem Punkt, ergibt sich ein relativ harter Widerstand. Da lauft er richtig mit dem Verschluss einmal dagegen. Das könnt ihr vielleicht recht gut jetzt hier einmal erkennen. Also da braucht man ein bisschen mehr Druck und wenn ihr jetzt mal achtet, einmal auf den Abzug, wenn ich über diesen Punkt drüber bin, zack, jetzt ist der Abzug resettet und jetzt läuft der Verschluss deutlich leichtgängiger. Also hier vielleicht aufgrund des doch sehr knackigen und relativ hohen Abzugsgewicht für eine Airsoft oder für eine GBB eventuell hier einfach kommt ein bisschen viel Widerstand drauf. Weil wie gesagt, das merkt ihr nur, wenn ihr das erste Mal einfach durchrepetiert per Hand, dass es hier einfach ein kleines bisschen, ja, ein bisschen straffer geht. Das System an sich läuft aber wie gesagt hervorragend. Also sobald ihr ihren ersten Schuss abgegeben habt, da, ja, wie gesagt, da merkt ihr nichts irgendwie, dass da was hakt oder klemmt oder sowas. Das ist nicht der Fall. So, wie gesagt, hier Verschluss, ein kleines bisschen Luft drauf. Ansonsten ist die Verarbeitungsqualität von dem gesamten Verschluss hervorragend. Auch Visierung ist in Ordnung. Auch wieder ganz normal wie bei Glock halt, ja, diese weißen Punkte einmal drin, ein Chemikorn und das Ganze natürlich nicht einstellbar. Mir ist ebenfalls ein kleiner Punkt aufgefallen, das seht ihr später auch nochmal, wenn wir es jetzt zerlegen. Letztendlich wird das Housing natürlich verschraubt mit der Kimme hinten und in der Kimme unten drunter habt ihr so eine kleine Sechskantenmutter drin. Hier letztendlich wird die ganze Kimme aber nur, ja, über diese Dreiecksführung sozusagen einmal gehalten. Und wenn man da ein bisschen mit dem Finger hinten, ja, vielleicht könnt ihr es so ein bisschen besser erkennen, wenn ihr hier ein bisschen drückt, da hat die Kimme ein bisschen Spiel. Hier ein kleines bisschen Spiel. Das sind so kleine Punkte. Sie fällt jetzt nicht weg oder so. Versteht mich nicht falsch. Sie fliegt euch nicht irgendwie runter. Aber sie wird halt nicht zu 100% irgendwie sauber da hinten drauf einmal gehalten. Normalerweise hätte ich immer oder würde ich fast einen Pluspunkt Verarbeitung geben. Da aber hier zum Beispiel dieser kleine Punkt hier nicht ganz 100% perfekt ist und auch das Spiel vom Verschluss minimals, wirklich minimals einen kleinen Tick zu hoch ist, wird es heute keinen Pluspunkt für die Verarbeitung geben. Das soll aber nicht bedeuten, dass es irgendwie einen Neutralpunkt gibt oder einen Kritikpunkt. Nein, wie gesagt, die Verarbeitung ist trotzdem tipptopp, da kann man nicht maulen. Aber ich werde es nicht extra ins Fazit einmal aufnehmen. So, dann Griffstück, habe ich ja vorhin schon gesagt, Polyamid das Ganze, also Glasfaser verstärkt. Wunderschöne Haptik, also wenn ihr das Ding anfasst, fühlt sich meterwertig fühlt sich nicht an, aber megawertig. Also wirklich von der Haptik her hervorragend, richtig schön solides, robust. Und dann auch, wie gesagt, wenn ihr da mal ein bisschen schüttelt oder sowas, ihr habt hier nicht dieses riesengroße Klappern und Scheppern wie bei WE oder sowas, sondern der Outer wird hier innen drin
schon deutlich besser gehalten. Ja, er hat minimal so ein bisschen Spiel. Seht ihr hier vielleicht ein ganz, ganz kleines bisschen, weil letztendlich der Verschluss muss ja einmal hier fahren können. Also komplett Press kann es natürlich nicht sein, aber es ist deutlich weniger jetzt wie bei WE zum Beispiel oder bei AW oder sowas. Also hier doch deutlich, ja, passgenauer gefertigt. So, dann Abzug, habe ich euch vorhin schon mal gesagt. Ja, mega, mega, mega geil. Und zwar, lasst mich mal das Magazin kurz rausmachen. Wie zeige ich es euch am besten? Vielleicht so. Abzug, natürlich die Abzugssicherung bedeutet hier standardmäßig einmal dieser kleine Hebel hier einmal drin. Den müsst ihr natürlich voll durchdrücken, andernfalls läuft die Waffe in die Sicherung einmal rein. Also vollständig einmal betätigen und dann fahrt ihr hier hinten richtig schön einmal sauber gegen einen relativ harten Druckpunkt. Also den merkt ihr, ist richtig schön klar definiert. Nicht schwammig oder sowas, nicht zu weich, nicht zu lasch, sondern richtig schön kräftig das Ganze. Fahrt er dagegen, zack. Und dann auf dem Abzugsgewicht, wie gesagt, deutlich höher wie bei einer WE oder sowas. Klack. Richtig schön definiert und auch vom Rückstellweg her. Klack. Klack. Also der Abzug, wie gesagt, das Ding hat in der Halle mega, mega viel Spaß gemacht, einfach zum Schießen. Wie gesagt, Abzug feiere ich ein kleines bisschen und das System feiere ich auch ein kleines bisschen. Gut, wenn wir uns jetzt die 19er nochmal so anschauen, da habt ihr hier einmal seitlich noch den Ausziehhebel heißt das Ding, glaube ich. Der hat auch ein kleines bisschen Spiel. Der wird ja letztendlich nur einmal in den Verschluss reingedrückt oder reingelegt und wird dann im inneren Bereich einfach nur übers Housing, ja, gesichert nicht. Also er wird nicht verschraubt, sondern der liegt da einfach nur drin und der hat auch ein kleines bisschen Spiel. Also auch der kann ein kleines bisschen hier rumschwappeln, sage ich mal. Ich hoffe, man kann es ein bisschen sehen. Aber absolut nichts, was man jetzt irgendwie kritisieren kann oder kritisieren muss. Okay, auch Griffstück, wie gesagt, Haptik hervorragend, auch schön strukturiert, richtig schön rau das Ganze. Über so kleine Vierecke oder so kleine Quadrate einmal, komplett außenrum, links, rechts. Und vom Schützen aus auf der linken Seite hier unten, hier deutlich schöner einmal das Glock-Logo drin. Nochmal zurückzukommen auf das Marking. Wie gesagt, hier ist es schön, die andere Seite finde ich jetzt nicht so ansprechend. Hier einmal. Okay, also da kann man echt nicht mauern. Wie gesagt, auch die Verarbeitungsqualität, die Haptik stimmt, ihr habt nichts irgendwas, was man jetzt kritisieren kann oder nichts, was ich euch jetzt hier irgendwie in der Nahaufnahme unbedingt zeigen muss, weil es irgendwie schlecht ist oder so. Nein, ich meine, schaut euch das Ding an. Wie gesagt, Haptik hervorragend, Material hervorragend. Dementsprechend hier schon sehr gut, muss man sagen. Ein paar Kleinigkeiten, die muss man aber nicht wirklich ansprechen, würde ich sagen. Gut, dann bleibt uns eigentlich letztendlich nur noch einmal Thema Hop-Up und das geht letztendlich genauso wie bei der 19X. Bedeutet, ihr nehmt den 3 mm Inbus her, der im Lieferumfang enthalten ist, dann steckt ihr einfach hier vorne einmal komplett rein in die Federstange, wenn ich was sehe, Moment. Ich habe immer so Probleme, das Loch zu finden. Nein, habe ich nicht. So, hier einmal reinstecken das Ganze und dann quasi, wenn ihr von vorne drauf schaut, im Uhrzeigersinn mehr Hop, das Ganze über Klicks und gegen den Uhrzeigersinn quasi weniger Hop. Und hier das Ganze, wie gesagt, über so eine Rändelung oder so eine Riffelung innen drin, einfach schön sauber mehr und weniger Hop einmal draufgeben. Und wie gesagt, das Ding läuft perfekt. Ich habe das Ding in die Halle mitgenommen, ich habe es ausgepackt. 0,25 Gramm zum Einschießen reingeballert. Ja, ich habe nicht mal großartig einschießen müssen. Ich habe das Ding da vorne reingesteckt, habe drei Klicks gemacht. Zack, 0,25 funktioniert. 0,3er rein, ein Klick mehr, zack, funktioniert. Also hier Hop-Up-System schön umgesetzt, muss man sagen. Man muss nicht extra den Verschluss runterziehen, um irgendwie so ein kleines Rädchen einzustellen mit dem Fingernagel. Nein, richtig schön, Inbus vorne rein, popeln, zack, fertig, Hop-Up einstellen und gut ist. Warum nicht von allen Herstellern so? Geil umgesetzt von VFC, kann man schon wirklich löblich erwähnen, würde ich sagen. Okay Leute, und das soll es eigentlich soweit gewesen sein. Wie gesagt, allzu viel kann man jetzt nicht mehr ansprechen. Es gibt vielleicht einen Punkt, da bin ich mir nicht ganz sicher, ob man es ansprechen muss oder nicht. Und zwar, wenn man hier jetzt bei der 45er mal reinschaut, quasi an dieser Stelle hier. Da habt ihr ja quasi hier den Verschlussfang auf beiden Seiten und da habt ihr quasi die Feder einmal drin liegen von der Abzugstange. Und da ergibt es, wenn man hier schräg drauf schaut, hat man hier circa einen Spalt von 1,5 mm. Also man sieht die Feder innen drin ein bisschen liegen.
Dementsprechend könnte es hier schon vorkommen, wenn euch das Ding mal irgendwie in Sand reinfällt oder ihr spielt in einer Sandgrube, dass hier ein kleines bisschen Schmutz oder so Dreckpartikel einmal reinkommen. Müsst ihr halt ein bisschen sauber sprühen mit Bremsenreiniger, nachfetten und fertig, dann hat sich das Ding wieder erledigt. Also wie gesagt, hier Verarbeitung ist vollkommen in Ordnung, sie läuft sauber, Beschichtung ist schön, sie sieht geil aus, die Haptik passt, ja, was wollen wir mehr? Dementsprechend hier tipptopp, würde ich sagen. Gut Leute, dann schmeiße ich die Kamera auf den Tisch, dann schustern wir das Ding einmal auseinander. Gut Leute, dann gibt es auch heute wieder einen ganz kurzen Demontageteil. Ist letztendlich nicht viel dabei, geht genauso wie bei jeder anderen Glock. Wir ballern uns zunächst mal das Magazin raus, logischerweise. Dann nehmen wir einen Verschluss runter, einmal komplett repetieren, kurz hinten halten ein bisschen, können es auch vorne lassen und dann einmal hier diese beiden Hebel links und rechts parallel einmal runterdrücken und den Verschluss nach vorne einmal abziehen. So, wenn ihr jetzt den Verschluss da liegen habt, müsst ihr wie bei der 19X letztendlich auch zunächst mal das Hop-Up resetten. Bedeutet, ihr habt ja hier diese Einstellscheibe quasi drauf, mit diesen Zacken hinten drauf oder dieses Einstellraden nenne ich es jetzt einfach mal, also was hier aus Zink ist. Und das seht ihr vielleicht hier auf der Seite, ist so eine kleine Nut drin. Diese Nut von dem Rädchen muss unten stehen, andernfalls bekommt ihr das Teil nicht demontiert. Das ist wie bei der 19X, wie gesagt, auch. Dementsprechend das Ganze einmal auf 0 resetten, also quasi einmal so drehen, dass diese Nut genau einmal unten steht. So, und wenn sie dann unten steht, dann lässt sich das Teil ganz, ganz einfach nach vorne bewegen. Seht ihr? Und lässt sich lösen. Nicht mit Gewalt hier rumdrücken und rumnudeln, sondern lieber nochmal ein bisschen kontrollieren, nochmal nachdrehen, damit ihr hier unten eben einmal aushaken könnt, hier unten drin. So, und dann geht es, wie gesagt, dann geht es ganz, ganz easy. Einmal nach vorne, dann nach oben einmal entfernen und diesen Kunststoffpuffer hier vorne und diesen Verschlussschutz, nenne ich es jetzt einfach mal, nehmen wir ebenfalls einmal raus. So, und dann können wir auch standardmäßig einmal unseren Outer zusammen mit der Hop-Up-Kammer und dem Inner aus dem System entnehmen. Gut, nehmen wir uns einen Kreuzschlitz her und lösen hier hinten drin das Housing. Habt ihr eine Kreuzschraube drin, eine kleine Senkkopf. Diese ballern wir uns einmal raus und können dann das gesamte Housing zusammen mit der Nozzle aus dem Verschluss einmal entnehmen. So, dann müsst ihr wieder ein bisschen aufpassen. Da oben habt ihr die kleine Feder wieder drin. Hier oben, also ein bisschen aufpassen, dass er halt da nicht jetzt irgendwie aus Versehen zieht und dann springt ihr da hinten runter. Dann fliegt ihr vielleicht raus. Dementsprechend ein kleines bisschen auf die Feder aufpassen. So, das können wir von mir aus auch aushaken. Wenn ihr die Nozzle jetzt runter haben wollt, lasst mich das mal alles auf die Seite legen. Die Nozzle rausballern, müsst ihr letztendlich nur die kleine Feder aushaken. Jetzt bräuchte ich aber irgendeinen kleinen, nehmen wir einfach den hier. Drücken wir hier ein bisschen auf die Feder drauf. Und dann haken wir sie quasi im hinteren Bereich ganz vorsichtig einmal aus. Also hier wirklich ein bisschen behutsam sein, nicht dass du irgendwie die kleine Feder überdehnt oder kaputt macht. Ein bisschen aufpassen. So, dann können wir die Nozzle einfach einmal nach vorne abziehen und ebenfalls unseren Pistonhead und unsere Dichtung einfach einmal runterdrücken. Die ist also hier wieder nur gesteckt. Dann können wir auch die Hop-Up-Unit noch aus dem Outer entfernen und diese demontieren. Hier muss man wieder ein kleines bisschen gewalttätig werden. Ist letztendlich hier wieder nur arretiert oder reingesteckt, wie ihr sehen könnt. Hängt also quasi einmal hier hinten ein bisschen dran, da kommt man aber ohne Probleme einfach drüber und dann hängt sie letztendlich hier auf der Seite noch. Bedeutet, wie bei vielen anderen Modellen auch, einfach hier ein bisschen die ganze Hop-Up-Kammer auf eine Seite ein bisschen rüber drücken und dann versuchen eben auszuhaken. Und wie gesagt, das geht, man braucht nicht viel Kraft, also sieht es vielleicht im Video ein bisschen krasser aus, wie es eigentlich ist. So, und dann drückt man die einfach da ein bisschen raus. Wie gesagt, sieht ein bisschen krank aus, aber es geht relativ einfach. Also ihr müsst jetzt hier nicht das ganze Aluminium irgendwie aufbiegen oder sowas. Es geht eigentlich recht simpel. Und wie gesagt, zum Zusammenbauen einfach wieder reinschieben das Ganze. Dann schauen, dass er hier drüber kommt, über die hintere Position. Was ganz wichtig ist, vorne schauen, dass der Inner zentriert ist. Ansonsten bekommt ihr die Hop-Up-Kammer nicht in den Outer rein. Und zum Öffnen letztendlich nur diese beiden kleinen Senkkopfschrauben einfach einmal lösen. Einmal hier und dann ganz easy Hop-Up-Kammer einfach einmal öffnen. So, dann haben wir hier einmal unseren Lever oben drauf. Hier ein bisschen aufpassen, da ist noch so eine kleine Feder drauf. Einmal hier innen drin ist eine kleine Feder, wie gesagt, da müsst ihr ein bisschen aufpassen. So, dann hier einmal unseren Lauf, Hop-Up-Bucking können wir auch runterziehen und hier einmal die Hop-Up-Kammer mit dem kleinen Lever unten drin.
Gut, und dann hauen wir letztendlich nur die Abzugsgruppe hinten raus aus dem Griffstück. Den Rest sparen wir uns heute. Brauchen wir nicht wirklich alles demontieren. Dementsprechend, das ist immer recht simpel bei einer Glock. Abzugsgruppe rausnehmen, habt ihr letztendlich hier hinten so eine kleine Kreuzschraube drin. Diese lösen wir einmal. Dann legen wir uns das Ding einfach einmal so her und ballern letztendlich nur noch hier hinten einmal diesen kleinen Pin raus, der das Ganze noch festhält. Einfach einmal rausklopfen das Ganze, ein bisschen rausdrücken. Schauen wir mal, ob wir ihn rausbekommen. Ja, so, einmal den Pin hier hinten lösen und dann könnt ihr die ganze Abzugsgruppe vorsichtig einmal nach oben rausziehen. Einmal von der Triggerbar oder von der Abzugstange hier seitlich einmal aushaken. Sondern auf der gegenüberliegenden Seite aber bitte ein bisschen aufpassen. Und zwar hier habt ihr wieder diese kleine Feder drin und diesen, ja, den Valve Locker sozusagen oder wie man das Ding auch immer nennen möchte. Diese Feder, oder wenn der euch rausspringt, dann fliegt auch die Feder recht gern weg. Also hier ein kleines bisschen aufpassen. Am besten, wenn das eh schon rauszieht, nehmt das Teil einfach gleich mal zur Sicherheit raus. Bedeutet hier einmal vorsichtig rausziehen und die Feder ebenfalls, damit ihr die eben nicht verliert. Ansonsten, wenn die euch rausspringt und sich irgendwo im Raum verteilt, die findet ihr nie wieder. Also kleine Feder einmal raus und somit ist das Ding eigentlich soweit zerlegt. Wie gesagt, das kann man hier mit ein bisschen Druckluft alles reinigen. Von mir aus auch irgendwie mit, was der Geil, mit irgendwelchen Cleaning Sprays irgendwie sauber sprühen, neu nachfetten, Wartung durchführen. Ist in Ordnung. Komplett zerlegen brauchen wir es heute, glaube ich, nicht. Das können wir uns sparen, denn wir können jetzt hier in diesem Zustand uns letztendlich alle Teile einmal anschauen und in Ruhe durchsprechen. Gut Leute, schauen wir uns die Internals an. Allzu viel ist es nicht, allzu viel gibt es nichts drüber zu erzählen. Wir fangen zunächst mal bei der Abzugsgruppe an. Auch hier wieder zunächst mal der eine Punkt, ja, es ist eine Starkarms und entsprechend nicht zu Marui Abzugsgruppen kompatibel. Bedeutet, ihr müsst ein bisschen aufpassen, oder WE oder KJW oder sowas weicht ein bisschen ab. Müsst ihr aufpassen, denn hier ist die Abzugstange sitzt hier einfach vom Ding ein bisschen anders. Also wenn ihr mal das Housing vergleicht, WE oder KJW, unterscheidet sich hier ein kleines bisschen. Also hier ein bisschen aufpassen. So, also die Abzugsgruppe selbst, natürlich dürft ihr hier nicht zu viel erwarten, was das Material angeht, denn wir haben hier weiterhin zum größten Teil eigentlich komplett einmal Zinkguss. Bedeutet, der gesamte Hammer ist einmal komplett aus Zinkguss, der gesamte Sear, das Teil hier unten drin, ist komplett einmal aus Zinkguss und ebenfalls der Firing Pin ist ebenfalls komplett einmal aus Zinkguss. Also dieses Teil, welches quasi einmal auf euer Magazin bzw. auf euer Auslassventil draufschlägt. Das einzigste Bauteil, was wir hier aus Stahl vorfinden, das ist einmal diese Druckplatte hier, wo quasi einmal das Housing vom Verschluss innen drin einmal dagegen läuft, um den Hammer sozusagen oder um den Hahn einfach einmal zu spannen. Das seht ihr, das ist hier bei Starkarms oder bei VFC, ist es eher so ein, ja, irgendwie so eine Platte oder sowas. Bei KJW oder auch bei WE habt ihr da so eine Stahlrolle dran. Das macht aber ja relativ wenig Unterschied, ob das jetzt eine Rolle ist oder so ein Teil da ist, scheißegal. So, was aber relativ wichtig ist und was man beachten sollte, wenn ihr euch jetzt mal meine Abzugsgruppe von der Seite hier anschaut, das ist mir ganz am Anfang schon aufgefallen, ich glaube, ich habe es vorhin auch schon angesprochen, wenn man den Verschluss nach hinten zieht, dann gibt es eine Stelle auf diesem Weg, gleich relativ am Anfang, wo das Ganze relativ stark hakt oder ein sehr, sehr hoher Widerstand drauf ist. So, und da denkt man normalerweise, ja, das ist einfach der Punkt, wo quasi das Housing über den Hammer drüber läuft, quasi in dieser Position hier, also diese Kante hier hinten. Ist es aber hier bei diesem Modell nicht. Ja, auch hier kommt ein bisschen Widerstand drauf, ist aber nicht so hoch wie ein Stückchen weiter vorne. Und jetzt habe ich mir das mal angeguckt. Und zwar ist das der Reset vom Abzug. Bedeutet hier, die Abzugstange hakt ja quasi hier seitlich einmal ein. Und dann habt ihr hier an dieser Stahlabzugstange, habt ihr hinten so einen kleinen, wie soll ich sagen, einfach so einen kleinen Steg raus unten. Hier diesen hier. Und standardmäßig hakt dieser eben hier einmal an dem Sear ein. Bedeutet, das Ganze fährt nach hinten, das hier ist relativ straff gefedert und hier, wo jetzt der Schraubendreher oder der Bit ist, hier in diese obere Kante, die jetzt frei wird, hier hakt das ganze Ding ein. So, und wenn jetzt der Verschluss nach hinten kommt, dann muss der Verschluss quasi im oberen Bereich das Ganze hier wieder aushaken. Und hier seht ihr aber auch vielleicht, hier entsteht relativ viel Abrieb. Denn wenn ihr jetzt mal das Gehäuse anschaut, euch speziell dieses Fett jetzt hier anschaut, ja, ich weiß, man kann es relativ schlecht erkennen, aber das Fett ist normalerweise transparent. Hier ist es eher schon gräulich. Das heißt, hier sind so ganz feiner Abrieb
einmal schon vorhanden von diesem Stahl. Ich kann es euch vielleicht auch mal ganz kurz ein bisschen mit dem Küchenkrepp zeigen. Passt mal auf. Ich nehme mal so einen Küchenkrepp und putze das mal ein bisschen ab. Hier, jetzt seht ihr das vielleicht ein bisschen besser, was ich meine. Da ist ein ganz feiner Metallabrieb, ist jetzt hier bereits in diesem Fett vorhanden. Da einfach hier dieses Aushaken von dieser Abzugstange ein bisschen reibt oder ein bisschen hakt hier innen drin, dann scheuert euch eben diese Stahlabzugstange, scheuert euch hier einfach an diesem Zink-Sear sozusagen hier immer ein bisschen entlang. Und dadurch entsteht hier einfach in diesem Bereich ein kleines bisschen Abrieb. So, das soll aber nicht heißen, dass das Modell schlecht läuft, irgendwie hakt und Probleme macht. Nein, wie gesagt, es läuft perfekt, es läuft wirklich sehr gut, ich bin wirklich sehr angetan, macht mega Spaß. Aber hier eben kommt es zu einem gewissen Abrieb. So, bedeutet, ihr solltet ab und zu mal Pin hinten raus machen, Schraube oben lösen, hier gesamte Trigger Unit einfach mal rausnehmen oder Hammer Unit, dann alles ein bisschen sauber machen oder sauber sprühen mit irgendwie einem Sprühfett oder sowas. Reinigen, wieder ordentlich nachfetten, wieder einbauen und gut ist. So, auch soll dies nicht bedeuten, dass es hier durch diesen kleinen Abrieb irgendwie schnell das Modell irgendwie kaputt geht und dann nicht mehr funktioniert. Nein, das ist nicht so. Ja, es reibt hier ein bisschen Zink runter, aber das Ding hält trotzdem, sage ich mal, ein Jahr oder noch länger. Also hier, wie gesagt, ja, es entsteht Abrieb, aber ich würde ihn jetzt nicht als unbedingt drastisch einstufen. So, natürlich, wie gesagt, natürlich weiterhin leider nur Zink drin vorzufinden. Jetzt könnte man auch wieder anfangen, ja, warum haben sie keinen Stahl reingebaut? Ja, hätten sie schon machen können, aber man bekommt relativ günstig auf den Markt Update-Teile. Bedeutet, sollte euch mal der Hammer irgendwie brechen, reißen oder der Sear wirklich mal nach 1 oder 2 Jahren so arg durchgeschliffen sein, dass das Modell eben nicht mehr sauber arbeitet, dann könnt ihr immer noch auf Coco zurückgreifen. Da gibt es die gesamte Abzugsgruppe hier innen drin, also den Sear, den Firing Pin und den Hammer, komplett einmal aus Edelstahl, bekommt ihr wieder bei Rainbow 8 zum Beispiel. Oder wenn ihr bei uns in Deutschland mal schaut, da gibt es zum Beispiel von New Age auch ein Stahlkit, besteht auch aus Hammer, Sear und Firing Pin und das kostet gerade mal 25 €. Mein Gott, dann investiert man halt mal nach einem Jahr mal 25 €, tauscht die Teile mal aus gegen Stahl und gut ist. Ansonsten läuft das Ding wirklich hervorragend. Wie gesagt, sie ist unheimlich spritzig, unheimlich knackig vom System her, da eben auch der Sear relativ straff gefedert ist. Bedeutet letztendlich zieht ihr über den Abzug nicht nur an der Abzugstange hier oben, quasi wo ihr die Feder drin habt. Kann man so vielleicht ein kleines bisschen erkennen. Da oben habt ihr quasi eine Feder einmal drin. Hier kommt der Widerstand drauf, sondern auch dadurch, dass ihr den Sear eben hinten ebenfalls aushaken müsst und dieser ebenfalls sehr straff gefedert ist, habt ihr eben dieses relativ hohe und spritzige oder knackige Abzugsgewicht drauf. Dementsprechend, wie gesagt, straff gefedert, aber dadurch der Abzug, also ich finde ihn unheimlich geil. Sind wir ehrlich, ich finde das Ding echt mega. Okay, also wie gesagt, für vielleicht irgendwann mal für ein paar Euro eventuell nach 1 bis 2 Jahren mal die Abzugsgruppe durch Stahl ersetzen. Wenn wir uns das Griffstück mal ein bisschen genauer anschauen, beziehungsweise die Abzugstange selbst, dann kann man das auch hier jetzt nochmal sehr schön sehen quasi, wie grau eigentlich hier jetzt einmal schon die Abzugstange einmal ist. Wie gesagt, die ist einmal komplett aus Stahl gefertigt und hier eben, wie gerade schon gesagt, hier entsteht eben dieser Abrieb. Also auch hier kann ich quasi jetzt letztendlich mit dem Küchenkrepp, das komplett einmal sauber ist, einmal drüber wischen. Und auch hier hat man dann richtig schön einmal bereits ein bisschen Fett mit ordentlich Metallpartikeln oder Stahlpartikel einmal drauf oder Zink oder weiß der Geier was. So, also hier reibt es ein kleines bisschen. Könnte natürlich sein, dass der Abrieb ein bisschen abnimmt, wenn sich das Ganze ein bisschen eingelaufen hat. Gehe ich aber nicht davon aus, da natürlich über den Zug vom Abzug letztendlich immer die Belastung einmal drauf kommt auf die Abzugstange. Oder beziehungsweise auf den Sear hinten. Da ihr drückt ja letztendlich über den Abzug jedes Mal die Abzugstange nach hinten und quasi sozusagen die Abzugstange gegen den Sear einmal. Also reibt hier letztendlich dann so oder so immer Stahl einmal auf Zink, was natürlich nicht gerade eine optimale Lösung ist, sage ich mal. Ansonsten kann man nichts kritisieren, Abzug sitzt hervorragend drin, Führungen hier oben ist einfach alles komplett einmal aus Zink gefertigt. Ja, also hier einmal, obwohl, wartet mal, das ist gar kein Zink, das müsste sogar Alu sein. Ja, könnte so, nee, das ist Zink, das ist sonst zu weich. Also hier einmal komplett alles aus Zink einmal drin, der Abzug sitzt sauber drin, relativ straff gefedert das Ganze. Verschlussfang links und rechts natürlich, das Ganze ebenfalls komplett aus Stahlblech gefertigt, wie eben die Abzugstange
ebenfalls. Das Ganze möchte ich euch jetzt im zusammengebauten Zustand nochmal ganz kurz erklären. Gerade für Einsteiger, wenn ich jetzt hier was erzähle, hier siehe, Abzugstange, bla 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 und jemand wird sich denken, was labert der Typ da überhaupt? Hier ganz kurz der eine Punkt, ihr benötigt natürlich einen Reset. Bedeutet, euer Abzug muss irgendwie wieder resettet werden. Bedeutet, ihr drückt ab, so, zack, jetzt bleibt der Abzug hinten stehen. Der muss aber natürlich wieder irgendwie nach vorne kommen. So, und da habt ihr eben, wie vorhin gerade schon gesehen, hier hinten einmal eure Abzugstange nach hinten, wo hier hinten einmal so ein Stahlradius quasi einmal hochkommt, hier hinten. So, und genau über diesen Punkt muss eben einmal das Housing quasi drüber laufen und dann seht ihr hier hinten eben ebenfalls so einen kleinen Radius, wo das Ganze quasi dann dagegen läuft, beziehungsweise in die andere Richtung dann. Quasi hier muss das Ganze über über das Housing vom Nozzle nach unten gedrückt werden. Und dieser Punkt, dieser Druck nach unten, dass es aushakt, geht einfach hier bei der 45er unheimlich straff. Bedeutet, ihr müsst hier relativ viel Druck aufbringen und das Ding runterprügeln, damit der Abzug wieder resettet. Und hier entsteht eben dieser kleine Verschleiß. Mir ist jetzt schon ein kleiner Punkt aufgefallen. Und zwar, wenn man Standard jetzt in diesem Zustand mal den Abzug hinterdrückt und einfach mal die Abzugstange die ganze Zeit ein bisschen so rumdrückt, hat man relativ viel Reibung gemerkt. Also so ein Haken, so ein Kratzen. Ich bin jetzt einfach mal hergegangen, bin hier einfach mal rein und habe die Abzugstange einfach mal mit ein bisschen Gewalt ein kleines bisschen rausgebogen, damit quasi die Abzugstange an sich minimal ein bisschen mehr Luft zum Housing selbst oder zum Housing hier hinten einmal bekommt. Also einfach hier hinten rein ein bisschen rausgebogen sozusagen. Nicht viel, wie gesagt 0,2 mm oder sowas. Und jetzt läuft das Ganze aber schon deutlich leichter. Bedeutet, ich brauche jetzt eben nicht mehr so viel Druck, sondern kann hier einfach ganz easy, zack, und dann funktioniert das Ganze deutlich leichtgängiger. Also hier kann es vielleicht sein, dass die Abzugstange eben standardmäßig nicht 100% gerade war oder hier hinten einfach ein bisschen zu stark gegen das Housing gepresst hat. Also quasi hierher gedrückt hat. Wie gesagt, minimalst ein Hauch, kleines bisschen rausgebogen. Jetzt läuft das Ganze deutlich leichtgängiger. Und ihr seht auch das Ganze mit ein bisschen Keramikfett einmal gefettet, die gesamte Abzugsgruppe. Dann hier mal noch ein kleiner Tipp, wenn ihr auf der Seite her schaut, ich habe euch ja bei der Demontage schon gesagt, passt auf, wenn ihr das Housing rauszieht, das Hammer Housing, dass euch die Feder hier nicht rausspringt. Sollte das bei euch der Fall sein, denn die ist standardmäßig von VFC, ist da eine mega harte Feder drin, also das ganze Ding steht ultra unter Spannung, sollte euch die doch rausfliegen und sich irgendwo verteilen und ihr findet sie nicht mehr, ihr könnt hier letztendlich eine stinknormale Feder reinbauen von der V2 SAEG und zwar von der Selector Plate. Also letztendlich eine Feder einmal von der SAEG V2 Selector Plate. Die passt da von der Länge perfekt rein und da ist immer noch ordentlich Zug drauf, federt immer noch problemlos, läuft hervorragend, aber die Spannung nimmt wesentlich ab. Also wenn ihr das Standard mal vergleicht, da müsst ihr da reinpressen und reinprügeln, damit ihr die Feder runter bekommt. Und das sorgt natürlich auch für ein bisschen mehr Widerstand, wenn das Housing hier oben in diesen Radius reinläuft. Wenn man also hier sogar eine etwas schwächere Feder verwendet, dann entsteht hier auch ein kleines bisschen weniger Reibung oder etwas weniger Widerstand. Und wie gesagt, V2 Selector Plate Feder passt hier hervorragend. Bevor wir dann gleich zum Housing kommen, schauen wir uns zuerst den Verschluss mal noch ganz kurz in der Nahaufnahme an, beziehungsweise im zerlegten Zustand. Da seht ihr auch schon ganz direkt hier, oder seht ihr eigentlich sofort hier im inneren Bereich, wo quasi die Rückholfeder läuft für die Nozzle. Auch hier ein kleines bisschen Abrieb von der Beschichtung oder von der Eloxalschicht. Bedeutet, hier reibt die Nozzle bzw. die Feder von der Nozzle ein kleines bisschen im oberen Bereich. Hat also nicht ausreichend viel Platz. Da das ganze System aber, wie gesagt, hervorragend läuft, scheiß drauf, ob da innen drin Kratzer ist oder nicht, meiner Meinung nach. Gut, der Auszieher, da müsst ihr ein bisschen aufpassen, der ist natürlich separat, bedeutet, der fliegt euch halt bei der Demontage raus, müsst dann wieder einmal sauber reinlegen und wird dann letztendlich nur übers Housing einmal gehalten. Das gesamte Housing hängt letztendlich hier hinten nur wieder an einer Schraube dran. Ja, das wäre dann einmal diese hier, das müsste eine M3 oder M2,5 sein. Wenn ich mal einen Messschieber finden würde, würde ich es euch genau sagen. Ach scheiße, der ist oben. Gut, kann ich euch nicht genau sagen, aber geht mal davon aus, dass es vielleicht eine M2,5 oder maximal eine M3 ist. So, und die geht einfach durchs gesamte Housing durch und greift hier oben quasi einmal in eine kleine Mutter rein. Und diese kleine Mutter hängt hier innen drin letztendlich nur einmal an unserer Kimme hinten drin im Kunststoff.
Bedeutet letztendlich nur so eine kleine Sechskantmutter einmal in der Kimme drin. Dementsprechend aufpassen. Bitte nicht irgendwie die Schraube zu arg zugnellen. Ansonsten überdreht ihr oder könnt ihr diese Mutter hier innen drin überdrehen und dann geht hier einfach der Kunststoff kaputt außenrum von der Kimme. Und dann hält das Ganze nicht mehr. Also hier ein bisschen aufpassen, ein bisschen behutsam zudrehen und wenn sich das Ding doch irgendwie mal löst, die Schraube, oder ihr merkt, die lockert sich einfach nach einer Weile, dann nehmt einfach einen kleinen Tropfen Schraubensicherung und zieht die Schraube mit Schraubensicherung fest und gut ist. Und wie gesagt, aber nicht überdrehen oder sowas, ansonsten könnt ihr hier ganz schnell einmal eure Kimme hinten kaputt machen. Und wie gesagt, das hängt hier hinten einfach nur an so einer, ja, in so einer Stahlmutter einfach, in so einer Sechskantmutter drin. Auch ist die Kimme natürlich hier hinten nicht einstellbar. Ihr seht zwar, die könnt ihr hier hinten drauf verschieben, aber wenn ihr natürlich da einmal die Schraube reinballert, dann ist Feierabend. Dann lässt sich da nichts mehr einstellen. Auch ein kleines bisschen schade finde ich, da achtet eigentlich gar kein Hersteller drauf, damit man irgendwie die Kimme irgendwie einstellen kann oder sowas. Geht also leider nicht. Gut, im vorderen Bereich habt ihr bei der Demontage gesehen, da habt ihr einmal noch diesen Kunststoff-Buffer, nenne ich es jetzt einfach mal drin. Bedeutet einmal dieses Teil hier. Und das ist gar nicht so verkehrt, dass wir das hier aus Kunststoff machen. Bedeutet letztendlich, wenn hier unser fetter Spring Guide einmal drin hängt und das ganze Ding repetiert, dann schlagt ihr oder kommt die Belastung einfach hier vorne auf den Kunststoff und nicht direkt einmal aufs Aluminium vom Verschluss drauf. Also hier wird das Ganze nochmal über so eine Art, ja, Kunststoff abgedämpft sozusagen. Finde ich gut, denn wie gesagt, hier nimmt man einfach ein kleines bisschen Belastung für den Verschluss oder fürs Aluminium einmal raus über ein bisschen Kunststoff. Schauen wir uns Nozzle und Housing an. Nozzle seht ihr G18V2, also Version 2 das Ganze. Und ich kann euch nicht genau sagen, was für ein Kunststoff das ist. Also normalerweise müsste Polyamid sein. Wenn ihr aber mal herschaut, am vorderen Bereich ist die Nozzle ultra hart vom Kunststoff. Bedeutet, die kann da absolut nicht nachgeben oder ähnliches. Auch bei der Ladelippe unten oder so, ihr könnt die nicht verbiegen oder sowas. Wenn ihr aber jetzt mal hinten herschaut, da wo sich der Druck innen drin aufbaut, da könnt ihr die ganze Nozzle ganz easy mal geschwind 10 mm zusammendrücken, denn die ist mega, mega flexibel. Seht ihr das? Ohne dass sie reißt, ohne dass sie bricht, kann man so richtig schön zusammenknödeln. Und dementsprechend, ich finde die Nozzle gar nicht verkehrt. Auch eine kleine Besonderheit, wenn ihr mal unten her schaut, da wo der Rotor quasi vom Magazin reinläuft, da habt ihr, erstens mal habt ihr wieder einen Rotor dran, der quasi wieder mit einem Radius versehen ist. Also im Vergleich zu KJW oder WE nicht flach vom Rotor, sondern einmal rund unten, wie bei der ersten Generation oder Starkarms halt. Und dann habt ihr das Ganze aber hier an der Nozzle, wie gesagt, nochmal etwas gestützt sozusagen. Bedeutet, ihr habt jetzt hier nicht nur den Radius, wo der Rotor einmal drauf läuft, sondern links und rechts nochmal so eine Art Stützlippe, nenne ich es jetzt einfach mal. Keine Ahnung, wie ich es nennen soll. Auf jeden Fall läuft halt der Rotor hier unten perfekt einmal in diese Nozzle rein. Und dementsprechend auch hier die Abdichtung, denke ich mal, dementsprechend wirklich hervorragend. Ja, wie gesagt, ihr könnt da durchjagen durch das Ding, wie ihr wollt. Das Ding dichtet hervorragend ab. Cooldown nicht wirklich anfällig. Gaseffizienz sehr gut. Also hier schon sehr gut umgesetzt, finde ich, dieses System. Könnten wir vielleicht bei anderen Herstellern sich auch mal wünschen. Wie gesagt, hier einfach nochmal ein bisschen mehr Material links und rechts beim Rotor vorhanden. Und dementsprechend sitzt der Rotor halt sehr gut unten, sage ich mal, an der Nozzle dran. Gut, dann habe ich mich ja auch bei der IWA 2021 jetzt mit Micha ein bisschen unterhalten von GSP. Der spielt auch eine Glock. Der spielt seine sogar mit CO2 ohne Probleme. Ich würde es jetzt vermeiden, bei 30 Grad CO2 in das Ding reinzuballern. Aber sagen wir mal, es ist ein bisschen kühler draußen, vielleicht mal 10 Grad oder sowas oder mal 5 Grad. Dann gehe ich auch davon aus, dass CO2 in diesem Modell kein Problem darstellen sollte. Wie gesagt, im Hochsommer jetzt vielleicht nicht, aber wenn es ein bisschen kühler ist, ja, warum nicht? Wie gesagt, gut umgesetzt das Ganze, Nozzle ist sehr weich und kann eben entsprechend, daher sie einfach so flexibel ist, immer eher nachgeben, wenn zu viel Druck drauf ist, kann es sich ein bisschen ausdehnen, kann den Druck ablassen, bevor sie aufreißt und platzt. Also hier gut, gut oder sogar sehr gut umgesetzt, muss man sagen. Auch läuft die gesamte Nozzle natürlich im Housing selbst hervorragend. Wenn wir dann schon beim Housing sind, auch das ist Standard Zinkguss, aber ihr seht, da ist relativ wenig Material drauf. Also eigentlich so wenig wie möglich. Man hätte vielleicht hier innen drin diesen Kolben hier, den hätte man vielleicht auch noch hohl machen können, damit man noch ein bisschen Gewicht hätte sparen können.
Also hier dieses ganze Drum hier, hätte man es noch ein bisschen weniger oder hätte man noch ein bisschen Material sich sparen können, dann wäre das Ding vielleicht noch mal ein bisschen leichter geworden. Aber auch hier, wie gesagt, so viel Material wie möglich einfach ein bisschen überall gespart. Dementsprechend deutlich weniger Gewicht drauf fürs Housing wie bei der einen oder anderen GBB. Spart man sich oder kommt natürlich der Cooldown-Anfälligkeit und auch der Gaseffizienz zugute, muss man sagen. Je leichter das Housing oder je leichter der gesamte Verschluss eigentlich, desto besser. Wie gesagt, hätten sie jetzt hier noch ein bisschen Material rausgenommen, was nutzlos ist, hätten sie sich ebenfalls noch mal ein bisschen Gewicht sparen können. Auch hier seht ihr G18 V2, kann ich euch aber nicht genau sagen, was jetzt hier der Unterschied zur V1 oder sowas ist. Weiß ich leider nicht. So, dann habt ihr hier die Dichtung drauf, Nozzle-Dichtung oder Pistonhead genannt. Das ist eine Steckdichtung, wird letztendlich nur auf eine Schraube aufgesteckt. Und dann habt ihr hier links und rechts so zwei so kleine Punkte raus, wo quasi der Pistonhead einmal sauber drauf arretiert. Hier innen drin natürlich einmal das Gegenstück, damit es sich eben nicht verdrehen kann. Denn ihr seht natürlich, ist hier dieses System sehr speziell und ihr bekommt jetzt natürlich keine KJW-Nozzle rein oder WE-Nozzle oder irgendwelche anderen Glock-Nozzeln, passt natürlich nicht. Also ihr müsst schon wieder VFC Elite Force Starkarms-Nozzeln verwenden, wenn euch diese mal platzen sollte. Ich habe auch vorhin schon im Netz gesehen, es gibt eine Nozzle aus Alu von Precision Dynamic, würde ich eher davon abraten. Also eine Alu-Nozzle auch in den High-Covers sorgt eher für Probleme, wie dass es irgendwas bringt. Das Zeug kostet einfach Schweinegeld und meistens hat man danach nach dem Einbau mehr Probleme wie vorher. Lieber mal nochmal eine oder zwei Nozzeln auf Ersatz irgendwie parat legen, falls sie doch irgendwann mal platzen sollte und fertig. Und wie gesagt, PA hält meistens genauso wie eine Alu-Nozzle. Wie gesagt, Alu reibt da ein bisschen stärker und Pipapo, dementsprechend lasst die Nozzle drin. Gut, das Ganze sitzt dann einmal so drauf, das können wir wieder zusammenbauen. Einmal so rum, glaube ich. Wartet mal. Stecken wir also hier einmal drauf, schauen, dass es sauber arretiert, das Ganze. Und dann läuft die Nozzle hier einmal sauber, einmal drin. Und wie gesagt, die läuft oder die flutscht einmal in dem Housing wie auch in dem Verschluss wirklich hervorragend. Also tipptopp, keine Reiben, kein Haken oder sowas. Sie klemmt auch im Bucking selbst nicht zu stark, also sie dichtet sauber ab. Wie ihr vielleicht jetzt hier sehen könnt, sie dichtet hervorragend ab, aber es ist auch nicht so, dass jetzt hier zu viel Widerstand irgendwie vom Bucking draufkommt, irgendwie die Nozzle zu stark im Bucking irgendwie hängen bleibt. Also Abdichtung hervorragend, aber nicht zu straff das Ganze und nicht zu fest. Gut, also auch hier, wie gesagt, kann man nicht maulen, läuft tipptopp das Zeug, aber natürlich nicht kompatibel. Der Pistonhead dichtet ebenfalls hervorragend ab. Auch hier, wenn der mal ein bisschen schneller triggert und vielleicht mal 15, 16 Schuss hintereinander raushaut. Auch nicht das Problem, dass irgendwie jetzt die Dichtung schnell irgendwie zu hart wird oder sowas und euch da hinten irgendwie das Gas rausspritzt oder der Druck verloren geht. Das ist bei dem Modell nicht der Fall. Wie gesagt, ihr könnt ein komplettes Magazin am Stück komplett durchballern, ohne irgendwelche Probleme. Das mag was heißen heutzutage. Also das kann auch nicht jede GBB, muss man sagen. Gut, die Feder, die Rückholfeder, die ist ein bisschen filigran. Habe ich euch bei der Demontage schon angesprochen, da müsst ihr ein bisschen aufpassen. Nicht überziehen, nicht überdehnen und ganz vorsichtig hier hinten einmal wieder einhaken. Also die ist bei anderen Herstellern meistens ein bisschen größer dimensioniert, sage ich mal. Also hier ein bisschen, ein kleines bisschen filigran das Ganze. So, alles wieder zusammengekloppt in den Verschluss rein. Sitzt alles, wie gesagt, hervorragend drin, gibt es gar keine Probleme. Hier könnt ihr jetzt nochmal ganz kurz sehen, wie sauber einmal die Nozzle innen drin flutscht. Also hervorragend, kein Haken, kein Klemmen, nix, läuft einfach nur tadellos das Ganze. So, wenn wir jetzt gerade schon beim Housing waren, hier nochmal zwei kleine Punkte. Verschleiß-Housing oder Radien-Housing nenne ich es jetzt vielleicht einmal. Ihr habt es ja bei der Abzugsgruppe schon, ihr wisst ja, bei einer GBB läuft das Ganze von der Mechanik her alles über solche kleinen Hebelchen im hinteren Bereich, die so Radien dran haben und da läuft das Housing einmal drüber. Bedeutet hier rüber über diese Hebelchen, über diese Radien wird das Ganze vom Housing alles geregelt und angesteuert. Dadurch entsteht aber immer ein kleines bisschen Belastung aufs Housing und hier ist der Zink relativ weich von VFC. Denn wenn ihr euch jetzt hier mal die Anlaufstellen von den einzelnen Hebelchen anschaut, ich habe es gerade mal ein bisschen sauber gemacht, damit man es ein bisschen besser erkennen kann, da seht ihr genau hier immer so glänzende Stellen. Ich hoffe, man kann das im Video einigermaßen erkennen. Also einmal hier quasi, einmal hier und einmal hier ganz außen. Hier außen hat man sogar schon einen kleinen Grat dran. Also hier drückt sich das Material doch sehr, sehr schnell einmal zusammen. Ist also von der Zusammensetzung her doch relativ weich, muss ich sagen, von dem Housing her. Denn wie gesagt, hier schon ein bisschen
rund das Ganze. Hier schon ein bisschen abgeschliffen, abgenutzt auf der Seite. Und wie gesagt, hier auf der Seite sogar schon ja, ein relativ krasser Radius einmal dran. Das könnte man vielleicht sogar noch ein bisschen entgraden, damit der Hebel wieder sauber läuft. Und wie gesagt, hier vielleicht immer ein bisschen aufpassen, dass hier ein kleines bisschen geschmiert und gefettet einfach ist. Aber wie gesagt, Zinkzusammensetzung oder eben diese Legierung hier vielleicht ein bisschen weich gewählt von VFC. Das ist bei anderen Herstellern ist es immer relativ hart oder sogar irgendwie eine harte Beschichtung nochmal drüber über den Zink, damit es hier eben nicht so schnell, ja, quasi die Kanten wegdrückt oder verdrückt sozusagen. Gut Leute, dann schauen wir uns abschließend natürlich noch das Hop-Up-System an. Hier können wir wieder ein bisschen mehr drüber erzählen, denn das ist out of the box echt gut, muss man sagen. Gottes Willen, ein Hop-Up-System ist gut von VFC. Nein, ist echt gut. Fangen wir erstmal beim Lauf an. Standard GBB-Lauf, 85 mm in der Länge. Das Ganze ist ein Aluminiumlauf, also nicht irgendwie Edelstahl, kein Messing, sondern Alu. Und das Ganze hart beschichtet. So, S-Bucking kennt ihr vielleicht von VFC, das kennt ihr auch aus den anderen GBBs teilweise und das ist hier auch in der Glock drin. Bedeutet, wir haben ja, eine kleine Mischung aus einem Flat und einem R-Hop sozusagen. Ich drehe es euch leider nicht um, da es relativ hart ist vom Gummi und ich eventuell das Ganze bestätigen könnte. Aber ich versuche es ein bisschen ins Licht reinzudrehen, damit man die Patchfläche innen ein bisschen sehen kann. Müsst ihr das sehen können. Also wir haben hier innen drin wieder eine sehr langgezogene Patchfläche, quasi von hier bis hier vor. Das Ganze flat, aber nicht komplett nur flach, sondern ihr habt genau in der Mitte zentriert auch einen kleinen Radius drin, für die BB-Zentrierung einfach. Und aufgrund dieses Buckings und des harten Tensioners, was wir hier drunter drücken, solltet ihr in der Glock 45 und auch in der 19X vermutlich auch, wird dasselbe Bucking drin sein, 0,2 Gramm Kugeln vermeiden. Das funktioniert einfach nicht gut. Oder hat jetzt zumindest bei diesem Modell in der Halle nicht gut funktioniert. Denn ihr baut über dieses Bucking oder allgemein über dieses Hop-Up-System einfach zu viel Reibung auf. Bedeutet, bei 0,2 Gramm oder wenn die Kugeln zu leicht sind, kommt es eher zu einem Überhoppen. Bedeutet, es kommen 2-3 Schuss, die fliegen relativ gerade und dann kommen wieder 5 Schuss, die zwitschern komplett nach oben weg. Also mindestens 0,25 Gramm verwenden, aber auch in der Halle mit 0,3ern geschossen und auch diese haben hervorragend funktioniert. Also wenn ihr eine Backup 0,3er spielen wollt, ja, ballert sie rein, out of the box, kein Problem. Funktioniert, wie gesagt, sehr, sehr gut out of the box. Finde ich auch gut. Und wie gesagt, ja, 0,25 oder 0,28 verwende ich meistens in meinen GBBs. Und hier ist es mit dem Standard-Hopper problemlos möglich. Und wie gesagt, auch 0,3. Die fliegen unheimlich präzise und auf 50 Meter sollte es kein Problem sein, einen Mann mit fast jedem Schuss zu treffen. Klar, wenn es mal ein bisschen windig oder so ist, nicht. Aber wenn ihr, sagen wir mal, eine windstille Halle habt und ihr zielt sauber und der Mann bewegt sich nicht, dann ist definitiv mit jedem Schuss mit 0,3 Gramm ein Manntreffer möglich. Dementsprechend out of the box wird es heute ausnahmsweise mal einen Pluspunkt geben. Hop-Up-System, wirklich tipptopp. Schauen wir uns diesen Aufbau auch noch ganz kurz an, warum das Ganze so gut funktioniert oder warum ich das Ganze so feiere. Zunächst mal das Bucking sitzt natürlich hervorragend einmal auf dem Lauf drauf, schön zentriert, verdreht sich nicht oder sowas. Große Patchfläche einmal drin und dann wird diese Patchfläche über einen Stahltensioner angesteuert. Bedeutet, ihr habt über eurem Bucking einmal dieses Stahlteil hier, also diesen Ring hier sozusagen, wo unten gleichzeitig einmal euer Tensioner mit dran ist. Quasi hier hinten dieser hintere Bereich mit dem Radius unten dran. Genau diesen Bereich drückt ihr quasi einmal von oben auf euer Bucking sozusagen drauf und bewegt dementsprechend eure Patchfläche im inneren Bereich nach unten. Natürlich, jetzt haben wir hier ein hartes Material. Wie gesagt, das ganze Teil hier ist aus Stahl gefertigt und dementsprechend eher schwere BBs verwenden, wie eben leichte. Funktioniert einfach besser. So, der steckt hier einfach einmal drauf und dann habt ihr hier unten drin so einen kleinen Mini-Lever oder so einen kleinen Mini-Hebel, wenn ihr den euch mal anschaut. Jetzt werden sich die Ersten schon denken, oh wei, oh wei, oh wei, so ein kleiner, dünner Dreckshebel, der geht bestimmt schnell kaputt. Erstmal keine Sorge, das Ding ist auch komplett einmal aus Stahl gefertigt. Also so schnell sollte der nicht kaputt gehen, denn ihr baut natürlich jetzt auch nicht unheimlich viel Druck auf diesen kleinen Lever oder auf diesen kleinen Hebel. So, da sitzt noch eine kleine Feder übrigens drin, die hätte ich jetzt fast vergessen. Da sollte man ein bisschen aufpassen, die sitzt hier oben einmal drin. So, jetzt musste ich einen kleinen Cut reinmachen, denn ich musste leider feststellen, dass diese Feder da oben drin zum Installieren relativ beschissen ist. Also relativ bescheiden. Da müsst ihr ein bisschen fummeln, dass ihr die reinbekommt, da unter dem Lever drunter. Und die drückt natürlich einmal den Lever immer einmal vom Bucking weg. So, und dann seht ihr zunächst mal, dass das ganze Zeug hervorragend von der Passgenauigkeit drin sitzt.
Also hier hervorragend, ganz, ganz minimale Toleranz einmal von diesem Stahllever zu der Kammer selbst. Sitzt hervorragend drin. So, und dann habt ihr hier unten einfach diesen kleinen Stahlhebel, der hier einmal reinläuft. Quasi einmal, ja, geh rein. Aber das ist mir zu klein. So, jetzt da. Einmal so. So, und über diesen Stahlhebel, den steuert ihr quasi einmal über diesen Helix hier vorne einmal an. Bedeutet, wenn ihr dann von außen mit dem Inbus einmal dreht, dann drückt ihr einfach quasi oder bewegt ihr hier diesen kleinen Lever oder diesen kleinen Hebel. Bedeutet, er wird nach oben oder nach unten dann bewegt und entsprechend über das Hebelsystem, wenn ihr hier reinläuft, zieht der quasi letztendlich einmal dieses Stahlteil nach unten. Und dementsprechend baut ihr dann hier einmal euren Druck aufs Bucking aus. Also hier echt eigentlich gut umgesetzt. Da kann man echt nicht maulen und es funktioniert. Dementsprechend, ja, wie gesagt, Hop-Up hervorragend. So, und wenn wir jetzt die zweite Hälfte da noch einmal draufballern und uns das Ganze mal einmal mit der einen Schraube zumindest mal festschrauben, können wir uns das Ganze vielleicht auch noch mal kurz anschauen. So, ganz leicht festziehen. Hier Passgenauigkeit, Toleranz, Spaltenmaß, so gut wie 0. Also Passgenauigkeit hervorragend. Und jetzt könnte man hier ganz vorsichtig mit einem kleinen Bit, kann ich euch das mal kurz demonstrieren. Hier unten kommt der kleine Hebel raus. Und wenn wir jetzt hier quasi den Hebel nach oben bewegen, drückt es uns oben, könnt ihr das so recht gut sehen, einmal unseren Tensioner quasi runter. Und das auch noch sehr, sehr sauber, muss ich sagen. Also hier Hop-Up-System hervorragend. Tipptopp, funktioniert. Natürlich, bitte aufpassen, nicht kompatibel zu irgendwelchen Maple Leaf Hop-Up-Kammern oder zu irgendwelchen anderen Herstellern. Denn das System gibt es, wie gesagt, oder ist mir bekannt, nur bei VFC. Da es aber hervorragend funktioniert, lasst den Scheiß so drin, spielt das Ding out of the box und habt euren Spaß damit. Wenn das Bucking mal verschlissen sein sollte, ihr könnt natürlich auch problemlos auf irgendwelche Maple Leaf Buckings natürlich einmal zurückgreifen. Also hier Hop-Up-System, wie gesagt, hervorragend, funktioniert out of the box hervorragend. Es sind auch schwere BBs absolut kein Problem damit. Die Waffe macht Spaß, sie läuft hervorragend, dementsprechend, ich schreibe das ganze Zeug mal zusammen und wir sehen uns abschließend einmal zum Fazit. Gut Leute, das soll es für heute schon wieder gewesen sein. Gibt es abschließend wieder mein Fazit zur VFC Glock 45 GBB. Fangen wir mal bei den Punkten an, was finde ich jetzt an der Backup gut. Da haben wir mal den ersten Pluspunkt, das könnten wir vielleicht zusammenfassen. Nee, das machen wir nicht, wir geben es als einzelnen Pluspunkt. Und zwar der erste Pluspunkt würde ich sagen, das ganze System arbeitet unheimlich schnell und knackig. Bedeutet, sie fühlt sich für eine Propan oder für ein Propanmagazin oder ganz normales Gasmagazin, fühlt sich das ganze System und der ganze Verschluss eher nach CO2 an. Also sie läuft unheimlich schnell, sie läuft unheimlich knackig vom System her, sie kickt schön deutlich. Und da fühlt sich das ganze System einfach mega, mega geil an. Wie gesagt, unheimlich schön, schnell. Ihr könnt schnell triggern. Ihr habt keine Probleme, dass der Verschluss irgendwie träge und langsam wird und so dieses Ploppen, was man gerne mal kennt, wenn ein bisschen schneller getriggert wird. Das habt ihr hier nicht. Also das System läuft oder der ganze Verschluss läuft einfach sehr, sehr gut und unheimlich knackig. So, der zweite Pluspunkt wäre da der Abzug. Auch hier vielleicht in Bezug auf das ganze System. Der Abzug hat einen richtig schönen Druckpunkt und auch nicht irgendwie schwammig oder zu weich vom Abzugsgewicht, sondern auch hier auch richtig schön vom Abzug, schön, ja, 3 mm, zack, ein bisschen härter vom Zug her, vom Abzugsgewicht her, aber unheimlich schön vom Abzug her. Auch vom Resetter, vom Rückstellweg, schön kurz, vielleicht 4-5 mm, klack, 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 klack. Und es fühlt sich einfach das ganze System aufgrund des Abzugs und aufgrund des Verschlusses, wie das ganze Ding läuft, fühlt es sich einfach mega geil an. Also die macht richtig, richtig viel Spaß, muss man schon sagen. Dementsprechend hier 2 Pluspunkte, einmal knackig System und ebenfalls der Abzug, fühlt sich einfach mega geil an. So, dann geht es weiter. Natürlich auch dieses Modell komplett beidseitig nutzbar. Auch wenn ihr Linkschütze seid, wie gesagt, ihr habt den Verschlussfang auf beiden Seiten und ihr könnt auch den Magazinhalter problemlos innerhalb von einer Minute einfach einmal umdrehen. Dann habt ihr dann eben auf der Seite. Dementsprechend beidseitig nutzbar, gebe ich ebenfalls einen Pluspunkt. Dann der nächste Pluspunkt ist das Hop-Up out of the box. Lasst's, wie es ist, spielt das Ding, wie es ist. Und ihr könnt, wenn ihr Bock habt, könnt ihr auch in das Ding problemlos out of the box 0,3 Gramm Kugeln reinladen. Funktioniert wirklich tadellos. Aufgrund der relativ großen Patchfläche und diesem Stahltensioner könnt ihr problemlos genügend Druck aufbauen oder genügend Reibung erzeugen, um auch 0,3 Gramm problemlos zu hobben. Dementsprechend gibt es auch heute einen Pluspunkt.
sehr gutes Hop-Up-System und natürlich einmal direkt von außen, einmal einstellbar. Bedeutet, ihr müsst da nicht irgendwie einen Schlitten einen Verschluss runterziehen, müsst ihr irgendwie mit dem Rädchen, mit dem Fingernagel rumkratzen. Nein, Inbus vorne rein, Uhrzeiger, zack, ein bisschen mehr Hop drauf geben, fertig und gib ihm. Dementsprechend Hop-Up-System ebenfalls ein Pluspunkt. So, und mein letzter Pluspunkt, das könnten wir nochmal vielleicht in Bezug auf das System. Die Dichtungen sind einfach hervorragend. Bedeutet Übergang vom Rotor zur Nozzle, Dichtung hinten in der Nozzle drin. Keine Probleme, Magazin, wie gesagt, auch wenn es auf die Heizung pfeffert, wenn es beladen ist, auch wenn der Druck ein bisschen steigt innen drin, wenn es warm wird. Keine Probleme, dass es undicht wird. Der Rotor dichtet hervorragend zur Nozzle ab und auch die Dichtung hinten von der Nozzle oder der Pistonhead einfach tadellos. Ihr habt es vielleicht auch bei der allgemeinen Information gesehen, ihr triggert da 20 Schuss, scheißegal, ihr habt keine Gaswolken, ihr habt kein Verpuffen sozusagen. Nein, sie läuft und dichtet dementsprechend auch sehr, sehr gut ab. Also hier Hut ab, funktioniert einfach hervorragend. Gut, ich habe dennoch zwei, drei Punkte noch, die man noch ansprechen sollte. Das gebe ich als Neutralpunkte. Da hätten wir zunächst mal Thema Internals, gebe ich als Neutralpunkt. Ja, leider nur aus Zink. Das haben andere Backups auch. Die P8 haben sie Stahl gemacht, hier haben sie wieder Zink. Kleines bisschen schade und gerade wegen dem Zink haben wir ein bisschen so einen leichten Abrieb am Sear. Wir haben, wie gesagt, ein relativ hohes Abzugsgewicht, also der Sear ist auch relativ stark gefedert und da reißt ihr oder da reibt ihr halt immer mit der Abzugstange aus Stahl an diesem Zink-Sear entlang und da reibt sich einfach der Zink auf Dauer ab. Nicht ganz perfekt, muss man sagen, dementsprechend hier Neutralpunkt Internals. Schade, leider nicht aus Stahl und eben ein kleines bisschen Abrieb aufgrund des Sears aus Zinkguss. Hier, wie gesagt, Internals kleiner Neutralpunkt. Aber wie gesagt, rotzt da durch, was geht und wenn der Sear irgendwann mal hops ist oder durchgerieben ist, dann könnt ihr euch immer noch von Coco das Edelstahl-Kit einbauen. Kostet, wie gesagt, kostet ein paar Euro. Oder von New Age das Stahl-Kit bekommt ihr bei uns in Deutschland sogar her, müsst ihr nicht mal im Ausland bestellen. Bekommt ihr problemlos her und Mensch, dann kaufe ich mir halt nach 1,5 Jahren mal so ein Set da hinten für 25, 30 Euro und fertig. Also hier kleiner Neutralpunkt, Internals. Der zweite Neutralpunkt, ja, muss man leider geben, auch wenn es eigentlich normal ist. 50 Euro für ein Ersatzmagazin, boah, da hätten es 40 Euro doch auch getan, oder? Was ist denn an dem Ding dran? So viel wie die da in der Massenproduktion fertigen, da kostet das Ding in der Herstellung vielleicht, lasst $10 sein oder sowas. Also hier 50 Euro, boah, echt wieder mega teuer für ein Ersatzmagazin. So, und das war es eigentlich so mit den Hauptpunkten. Kritikpunkte habe ich gar keine heute, denn wie gesagt, ich feiere das Modell gerade ein kleines bisschen. Macht unheimlich Spaß, wie gesagt, auch kein Verschleiß jetzt irgendwie oder kein Abrieb irgendwie am Patronenlager oder so. Nix, sie läuft einfach richtig, richtig geil und macht mega viel Spaß. Dementsprechend, ich habe es am Anfang euch schon gesagt, ich finde es gerade ein bisschen krass, dass das Modell so an mir vorbeigegangen ist. Ja, macht echt richtig Laune. So, ich habe aber noch einen kleinen Punkt, den möchte ich euch noch kurz ansprechen, hat aber mit dem Modell relativ wenig zu tun. Zunächst mal, ja, es ist schön, dass Umarex die Glock-Lizenz hat. Klar, dass wir Original-Glocks bekommen mit Original-Markings, dass sie jetzt auch hier in der 45er oder auch die 19X so sauber laufen und gut laufen, kann man wirklich sagen, ist geil. Kleiner Punkt, was mich aber ein bisschen stört, dass halt andere dementsprechend geblockt werden. Was ich zum Beispiel auch feiern würde, wäre zum Beispiel von TTI die Glock. Gibt es im Ausland, bekommt er sie her mit einem geilen Stippling drauf, RMR-Montage und Laus und Pipapo, bekommt er halt aufgrund der Lizenz bei uns wieder nicht. Da wird es doch geil mal sein von Umarex, wenn sie vielleicht auch eine TTI oder so importieren könnten, wenn sie schon die Glock-Lizenz haben. Also hier ein kleiner Punkt, wie gesagt, ein bisschen schade. Glock-Lizenz, ja, ist geil, solche Modelle. Wie gesagt, finde ich gut. Aber es werden halt viele andere Modelle, wo ich auch ein bisschen Bock drauf habe, werden halt dadurch ein bisschen geblockt. Kleines bisschen schade. Gut Leute, und das soll es für heute gewesen sein. Wenn ich wieder irgendwas vergessen haben sollte oder wenn ihr schon länger eine 19X spielt oder eine 45 spielt, wenn ihr irgendwelche Probleme mit dem Modell habt oder bei euch schon irgendwas kaputt gegangen ist, ihr wisst Bescheid, jederzeit haut alles unten in die Kommentare rein. Und auch wenn ihr jetzt ein bisschen was zusammenschreibt, so ein paar Punkte, euer Fazit, habt ihr, wie gesagt, habt ihr Probleme, klemmt irgendwas bei euch oder sagt ihr auch, das Modell ist mega geil. Wer sich ein bisschen Mühe gibt und ein bisschen was zusammenschreibt, schreibt ein paar Stichpunkte, dann pinne ich es oben wieder an. Gut, wenn noch Fragen sein sollten zu dem Modell, jederzeit auch Kommentarfeld nutzen. Und wenn euch das Video gefallen hat, lieben gern Abo, Like und vielleicht eine Mitgliedschaft dalassen. Wir sehen uns dann nächste Woche zum nächsten Video. Bis dahin, macht's gut.